Ja, wir haben es geschafft. Wir sind tatsächlich weitergefahren. Der Motor hat sich abgekühlt und der Düdo läuft wieder. Genau, und das Temperaturproblem scheint ein Anzeigeproblem zu sein, weil das Laserthermometer hat auf meiner Haut irgendwie 60 Grad angezeigt. Und wir haben nochmal überall die Temperatur gemessen, am Thermostat und am Kühler oben und unten. Und direkt da, wo auch das Signal abgegriffen wird für die innere Anzeige, die Motortemperaturanzeige. Und das war alles soweit in Ordnung. Es war halt einfach heiß, aber nicht extrem heiß. Achso, und der Motor selbst ist umgebaut auf elektrische Lüftung. Das heißt, wir haben vorne nicht den starren Lüfter auf der Wasserpumpe. Da ist ein Thermoschalter unten im Kühler drin. Der löst bei 92 Grad löst der aus. Und dann geht automatisch der elektrische Lüfter an. Und wir haben aber noch einen Zwangsschalter innen. Und der löst eigentlich fast nie aus. Das heißt, dass der Kühler eigentlich vorne im unteren Bereich nie über 92 Grad wird. Und was auch ein Indikator ist, wenn irgendwie die Motortemperatur 110 Grad anzeigt innen und der Kühler vorne aber noch nicht mal 90 Grad hat unten, dass das irgendwie alles nicht stimmt. Wir sind jetzt an einem Canyon, ich habe ganz vergessen, wie der heißt, aber wir haben diesen Ort von einem Einheimischen in Samsun empfohlen bekommen und der soll noch nicht so erschlossen sein und wir erkunden das jetzt mal mit unserem Stand-Up-Paddling-Board. Dreifach-Echo. War spektakulär. Mega cool. Ja. Steigst du ein? Jetzt geht es weiter nach Safranbolu, das ist der UNESCO-Weltkulturerbe. Bevor wir mit dem Video anfangen, kannst du noch einmal mit den Lippen lecken, genau, damit die befeuchtet sind, bevor du losredest? Okay. Dann können wir jetzt, warten, 3, 2, 1 und Action. Ja, wir sind jetzt in der Nähe von Safranbolu. Wir haben heute Nacht so ein bisschen nördlich davon übernachtet. Genau, jetzt gucken wir uns gerade noch so eine Schlucht an, die relativ touristisch erschlossen ist, aber irgendwie ganz schön. Haben gerade hier leckeren Chai getrunken und wandern jetzt noch mal einmal durch die Schlucht durch. Danach gucken wir uns noch die Altstadt an. Die ist nämlich UNESCO-Weltkulturerbe und da gibt es eine richtig alte Baustruktur. Sind wir schon ganz gespannt. Ja, und dann geht es für uns auch weiter Richtung Istanbul. Ich glaube, es sind noch 400 Kilometer und die Zeit in der Türkei neigt sich so langsam dem Ende. Gerade nach dem Essen wollten wir noch einen Kaffee trinken, türkischen. Und jetzt kriegen wir dieses Tablett hier
vorgelegt und denken, hä, wir haben noch einen türkischen Kaffee bestellt. Und dann, ja, tatsächlich, das ist ein türkischer Kaffee mit einer kleinen Süßigkeit und nochmal 2 so Kirschsaft und noch einen anderen Saft. Das sieht ganz gut aus. Guten Morgen von unserem schönen Campingplatz hier in Istanbul, mitten auf einem Parkplatz, mitten in der Stadt. Ja, es ist für uns, glaube ich, das erste Mal, dass wir so richtig auf einem Parkplatz übernachten und das auch noch in einer 16, 17 Millionen Metropole. Aber es ist eigentlich voll okay, wir haben eine gute Nacht gehabt und heute wollen wir uns noch ein bisschen was in Istanbul anschauen. Unter anderem den versunkenen Palast neben der Hagia Sophia. Also das heißt, wir fahren einmal über den Bosporus rüber auf die andere Seite. Wir sind nämlich gerade in Kadıköy auf der asiatischen Seite und fahren heute auf die europäische Seite rüber. Genau, und dann laufen wir einfach noch so ein bisschen durch die Altstadt und schauen uns Istanbul noch ein bisschen an. Et voilà! Ich glaube, das teuerste Baklava, was wir je irgendwie in der Türkei erstanden haben. Wahrscheinlich hat uns der Typ gerade ganz schön abgezogen, aber inshallah. Egal. Wir sind jetzt hier am Bosporus in Kadıköy, essen jetzt nochmal hier dieses leckere Zeug und dann holen wir gleich unsere Wäsche ab. It looks very good, yeah. Ich werde gefüttert. Wow. Hot. Very good. Bye bye, thank you. Wir tauchen jetzt in den Grand Bazar in Istanbul ein. So, zweiter Tag in Istanbul, war richtig cool und wir holen jetzt unsere Anziehsachen vom Schneider ab. Wir haben gestern 7, 8 Teile beim Schneider abgegeben zum Reparieren für insgesamt 7 €. Ist echt genial. Bunu buraya Ja, gitti, perfekt, buraya. perfekt, super. Buraya Ja. hepsini yaptık. Bu da şeydi. Bu neresiydi? Ya, burayı yaptım, şöyle bir şey yaptım. Yes. Başka yerinde var mıydı? Yok, orasıydı. ...2010 habe ich einen Erasmus in Istanbul gemacht und habe da oben in dem Zimmer, das ist wirklich nur, es waren vielleicht 5 Quadratmeter, das Fenster und das vergitterte Fenster auf der anderen Seite, da habe ich gewohnt. Leichtsinnig wie ich war, habe ich die Wäsche auf einen Wäscheständer direkt vor das Haus gestellt. Und als Student ist man ja auch so ein bisschen faul und dann habe ich sie nicht direkt am nächsten Tag sofort abgehangen, sondern habe es halt über Nacht mal hängen lassen. Und dann wunderte ich mich, dass es irgendwie immer weniger wohl auf der Wäscheleine, die sich Kai selbst abgehangen hat. Aber und dann musste ich nach ein paar Tagen feststellen, dass alle meine Levis Jeans, die drauf hingen, weg waren. Und ja, da musste ich mir ein paar neue Hosen holen. War eine wilde Zeit.
Wir waren jetzt, keine Ahnung wie lange, einige Stunden in einem Café in Istanbul. Irgendwie ist die Zeit voll schnell vergangen, haben ein bisschen gearbeitet, aber es ist auch irgendwie echt cool, wenn man sowas einfach mal wieder machen kann. Und also für mich fühlt sich Istanbul jetzt gerade schon voll wie zu Hause an. Und fahren gerade über die Bosporusbrücke. So, wir sind jetzt in Edirne in der Nähe der bulgarischen Grenze, beziehungsweise der letzte Ort auf türkischer Seite und wir versuchen jetzt mal hier einen Corona-Test machen zu lassen. Und wir haben jetzt hier schon mal solche Formulare bekommen im Krankenhaus, alles auf Türkisch natürlich. Und ich versuche das jetzt mal auszufüllen. Unser Türkei-Aufenthalt endet, wie er begonnen hat, mit Live-Musik. Mit lauter Musik. Lauter Musik, ja stimmt. Mit lauter Live-Musik, wie auch immer. Also einfach schon wieder so lustig. Also wir haben uns ja jetzt schon voll dran gewöhnt, aber wir sind hier in einer Stadt, von der wir vorher noch nie was gehört haben. Es ist in der Woche, Donnerstag, um fast 11 Uhr. Und hier gibt es so kleine Parkbuchten und überall sind kleine Grills. Und jede Parkbucht ist belegt mit irgendeiner Familie, die picknickt oder grillt oder was weiß ich, einfach so beisammensitzt. Direkt neben uns hat sich jetzt gerade so eine Band zusammengefunden irgendwie, die ziemlich coole türkische Musik macht. Dudelsack ist das. Ja, es ist irgendwie so ein Dudelsack und irgendwie so eine Trommel und keine Ahnung. So, ich werde jetzt mal nachgucken, ob unsere Ergebnisse von unseren Corona-Tests von gestern schon online sind.